Ihr Kinderlein, kommet, o kommet doch all zur Krippe her, kommet in Bethlehems Stall und seht, was in dieser hochheiligen Nacht der Vater im Himmel für Freude uns macht. O seht in der Krippe im nächtlichen Stall, seht hier bei des Lichtleins hellglänzendem Strahl in reinlichen Windeln das himmlische Kind viel schöner und bolder als Engelein sind. Da liegt es das Kindlein auf Heu und auf Stroh, Maria und Josef betrachten es vor. Die redlichen Erden knien betend davor, hoch oben schwimmt jubelt der Engeleinohr.